Sie Nein, hätte gar nicht nein, der Elia überholt mich ja kurz vor Schluss. Ja, das gibt's doch nicht. Guten Morgen miteinander. Es ist Sonntag, es ist früh am Morgen. Wir sind ganz ruhig, unentspannt, jedoch bald nicht mehr. Bevor ich aber tiefer in das Video hineingehe, bei meinen langen Anreden, ihr kennt es ja nicht anders, begrüße ich meine Gäste. Hoi, Maelo. Moin! Jürg. Servus. Und guten Morgen, Elia. Guten Morgen, Jürg, wie geht's? Unglaublich, weißt du, ich will es fröhlich machen und dann muss er wieder reinbrüllen. Das ist wieder typisch für den Elia. Weißt du, darum ist er, wenn wir nur jede zweite Folge dabei haben, nein, ehrlich gesagt, wir möchten die auch mal so regelmäßig dabei haben. Wenn ihr das auch möchtet, zeigen Sie mir mal Daumen nach oben. Aber was ihr gerade merken, ich begrüße keine weitere Person mehr, weil niemand mehr sonst Zeit hat. Das heisst, heute sind wir zu dritt und sehr gute Chance habe ich somit, zum mindestens Dritte zu werden, oder? Also Jürg, wenn du weiterhin so langsam Anwalt machst, dann penne ich ein. Können wir starten? Gut, wir reden weiter, wir erzählen das während dem Rennen. Nach dem Rennen gehen wir auch in die Videobeschreibung, weil da findet ihr noch einen weiteren Sender auf dem zweiten Kanal von Maelo. Jetzt aber gehen wir rein, weil die anderen wollen ja nicht einschlafen. Also, los geht's. So, erstes Rennen, Yoshis Piste. Und wir haben ja müssen schnell machen wegen dem Gar Elia. nicht, das ist ein Scheissspiel. Scheiß Strecke, gell? Scheissmap, Mann! Wirklich, Ja, ist ey. wirklich, wirklich scheiße. Aber kriegen den Start her? Ja, einigermaßen. Aber was wir ja hatten, was ja der Elia mich da unterbrochen hat, Oh nein, ist der warte! Punkt gsi, wo wir hatten wegen, wie heisst's? Wegen Wetten einmal. Beim letzten Mal bin ich ja einmal Erster geworden, aber daher hat man vergessen zum Wetten. Das Mal vergessen wir es nicht. Da. Bitte! Genau. Nicht da. Nicht da, wir wetten. Und zwar haben wir schon mal gewettet auf dem Kanal von Maelo. Und jetzt gibt's die Rückwette, doppelt oder nichts. Mann! Wer bist dabei? Maelo. Doppelt oder nichts? Was du verarschen? Warte mal, wie? Was ist jetzt? Es geht nur um Bier oder was? Oder kann ich auch, Ja, du kann ich auch kannst- Einfluss nehmen auf die Wette? Nein, du bist ein Arsch. Ja, so kannst du Einfluss nehmen auf die Wette. Ach so kannst du Einfluss nehmen auf die Wette, indem du mich Ja, abschiessest. nee, mach nicht diesen. Oh, schau mal, jetzt kommt Und etwas. nochmal blaue. Jawohl, das schmeckt. Ja, aber du, eben, sag Nein, mir nein, mal, um was geht's zu der Wette? Ja, also nein. Mann! Wir müssen halt ein bisschen spoilern für die Leute, aber ich denke, der grösste Teil kommt ja eh von dir. Das heisst, die wissen, dass ich von dir ja schon mal 5 Gifte Zaps kriege. Ja, du bist ein Arschloch. Endlich, ey, jetzt habe ich 3 Anläufe gehabt. Wirklich. Ja, so ein Siech. Ja, wenn wir die gleiche Wette nochmal machen oder wenn wir ein bisschen etwas anderes? Wir könnten ja Ja, das musst du mir sagen. Du kannst schon mir challengen oder so. Ja, Das wir muss müssen, ich sagen. ich muss mich ja steigern, aber das wird schwer sein, um mich zu steigern. So Dann müsste ich ja wirklich sehr viel besser werden. Oder ich muss einfach auf dem ersten Platz safe sein. Ja, du musst eh safe. Ja, gut. Ja, es ist schwer. Es ist echt schwer. Wenn man das Gleiche macht, kann man ja nicht. Ausser wir machen eben das Gleiche. Einfach mit Verdoppeln. Für mich. Also das heisst, ich kann nichts verlieren, ich kann ja nur gewinnen. Ja, eben, Das ist was eine soll das? Wette. Also das ist so eine Wette, die kann ich ab. Ja, Die eben. bin ich eben voll da. Ja, das ist ein Scheissdreck von mir. Ja, sowieso. Ah, ich bin schon im Ziel. Ja, moin, das ist eine easy Runde gewesen. Die hätte ich gar nicht Nein, der Elia überholt mich ja kurz vor Schluss! Ja, das gibt's doch nicht! Ich bin komplett daneben gewesen. Ich denke, ja, wir haben ja noch eine ganze Runde. Aber nein, wir sind in der letzten Runde! Jawohl, Elia. Genau, Genau jetzt so komplett muss das. abgelenkt. Vario Abfahrt und das Mal konzentriere ich mich, jetzt verschnorre ich mich nicht mehr. Jetzt könnt ihr reden, was ihr möchtet da in Sachen Wetter nicht. Nein, okay, ich versprochen schon mal den Start. Sehr schön. Ja, der Feststart. Ach, ja. So ein Scheissdreck, Milo. Die Arsch gehört nicht. Hey. Ich fahrt einfach am Item vorbei. Da kann man Ja, ich weiß, ich kann nicht heute. Ey, und ich muss jetzt eine Wette haben, wo Neo kann meine Gifted Subs nochmal zurückholen. Ja, Einfach, eben. dass wir irgendwie los sind. Eben doppelt oder nicht. Nein, aha. Ja, aber das heisst, Aha, ja, entweder gut. hast du doppelt nichts oder nichts ist ja gut. und Aha. wenn ich es wieder schaffe, zum Zweiten werden, was ja sehr schlecht momentan aussieht, Aha, aber ja, aber es dann, sind ja auch ein gibt's bisschen mehr 10. Hand, oder? Ey, Okay, Scheisse. scheiß drauf, okay. Jürg, komm. Scheiß drauf. Scheiß drauf, okay. Komm. Okay, ja. Milo schmeckt das Hack. Dann gebe ich dir zuerst einmal den Blaue. Ey, Alter, die ist Mann. jetzt schön am Ende. Aber hey, ich bin Aber 50. Ich bin 50 und ich muss ja Zweite werden. Vorher bin ich Dritte gewesen. Also das wird uhuere schwer, zum Gesamtwert Zweite werden. Mia, ich brauche eigentlich nur deine Hilfe, weil eben hier auf diesen billigen Plätzen, auf dem Was ersten Platz. bekommst du, was für Hilfe? Ah, warte mal, warte mal, warte mal. Ich komme ein bisschen weiter zurück. Ich muss mir ein bisschen zurückfallen. Ich muss Wieso? nicht auf dem ersten Platz sein. Ich muss Nein. den Jürg nach hinten drücken. Du musst Meine schauen, Items. du musst einfach schauen, dass ich nicht, wie Nein. heisst, dass ich nicht Zweite werde. Das ist das Ziel. Also, ja. Um was geht's genau? Nein, Milo, du musst doch einfach gewinnen. Nein. Nein, Wegen. es geht Nein, eben darum, nicht. Der ich Jürg muss darf Zweite nicht werden. Zweite. Also im Moment bin ich Zweite und es sieht sehr gut aus. Ja, Ja, eben. komm nur. Komm nur. Oh Eben. shit! Es sieht gar nicht gut aus bei mir. Überhaupt nicht. Ey. Ich bin Vierte. Ich bin absolut der Feind jetzt. Ich hole mal die fünf. Ich hole mal die fünf. Nein! Hey! Ich hole mal die Nein! fünf. Gibt jetzt ab dieses andere um mich zurück. Er will da. Ja, das ist natürlich. So eine Sickle. Voll easy. Nein, wieso mache ich das? Ey? Nein, hey, nein, Nein! nein, hey, das gibt's Nee, doch das kann jetzt nicht. auch nicht sein, also ganz ehrlich. Oh, mal, das kann sein. Komm, Elia, gang. Gang, gang, gang. Gang, gang, gang. Oh Mann, ey. Elia, nein! Elia! Oh mein Gott, jawohl! Das ist der Zweite geworden! Zweite mit dem Elia zusammen. Sehr schön. So läuft so kann es weitergehen. Ich sage euch eins. Ey, ey, Ich fahre was? euch jetzt das ganze Rennen Ja, komm. an. Das ist Ja, Ja, das ist aber- hey, das Dritte, das ist Also, Rennen gell, Nummer die 3, es ist noch alles offen. Ich tue abwürgen, extra. Okay, Elia, los, wenn du mir hilfst zum Zweiten werden, dann gebe ich dir von diesen fünf Giften fünf ab. Was, wie viel? Dann gebe ich dir die Hälfte ab, weil es ist ja doppelt oder nichts. Dann muss der Maelo fünf Hey, mir nein, geben. nein. Hey, also Jungs, das macht. Also, aber du musst auf dem zweiten Platz landen, oder? Ja. Im Gesamten, ja, im Gesamten muss ich auf dem zweiten Platz landen. Nein. Ja, wenn ihr das wollt, also ihr hättet das Spiel angefangen. Ey! Ey! Das ist doch so ein Scheissdreck. So ein Scheissdreck. Also wirklich, das letzte Aufnahme gewesen mit euch zu. Oh fuck, ich, Weißt du, ich Maelo, du hast ja konzentriere mich mega jetzt gar nicht auf die Strecke, das ist der Scheiß. Ein Gegenangebot gemacht. Ja, Elia, ja. Ja. Alter. Wie viel bist du jetzt, Maelo? Genau, hinter dir. Nein, ah, du bist ja so einer. Du bist ja so einer. Hinter mir sein. Zum nachher, wenn es dann darauf ankommt, mir Zeugs in den Arsch hineinschiessen. So ein dreckiger Hund bist. Aber gell, also die Regelung ist, der Ding muss zweit werden, oder? Ich muss Zweite werden, das ist die Regelung, genau. Ja, eben, von dem her, man kann relativ gut steuern, dass du zweit wirst. Ja, aber nicht, wenn ich so fahre wie jetzt gerade im Fall. Nee, also eigentlich ist es ja Sache zwischen mir und Jürg. Genau. Ey, das geht's doch nicht da. Hey, das Seich ist einfach, ich bin so schlecht, ich werde die ganze Zeit jetzt vom CPU überholt. Das ist einfach der Die zweite Scheiß. Runde, das ist ja erst die zweite Runde, das ist noch nicht. Da ist die zweite Runde, aber auch die kann hinten rausgehen. Man hat es vorher gesehen, wenn man sich nicht konzentriert. Nein, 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 nein. Nein, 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 was passiert da? Oh Mann! Ich bekomme auch nur Scheissdreck. Ich bekomme nur Drecksgeschichten, muss ich sagen. Also ich habe gar nicht ganz so schlechte Sachen, aber das Wunderprächtige fehlt halt schon noch. Jetzt habe ich das, was man braucht. Ey, und ich bekomme nur Drecksgeschichten! Hallo? Sehr schön. Ja, aber Jürg, wenn ich zu dir lasse, zurückgehen, dann ist Milo ja immer noch vorne. Hä? Ja. Nein, Nein, ich schaffe Ilo. es nicht mehr. Ich schaffe es nicht mehr, ich habe kein Geschenk. Nichts. Hast du nicht? Oh, und somit bin ich Erste. Wuhu. Ja, aber Christian, du musst zweit werden. Ja, mindestens Zweite, nicht genau Zweite. Nein, zweite. Das zweite. Nein, zweite. Genau, ach komm, hey. Ja, aber Ah, gut. jetzt musst du aufpassen, dass jetzt musst du irgendein Milo sein. Dann. Letztes Rennen, es können im Fall noch alle gewinnen, Elia. Du hast 34 Punkte, 37 und der Melo 39. Ja, aber hallo, also zwei Gifted Subs sind mehr wert. Scheiß auf den ersten Platz. Ich will nur den ersten Platz, wenn der Milo richtig fährt. Ja, das fährt er auch, er fährt auch richtig. Das ist und ich fahre wieder so wie sonst fahren. Scheiße. Einfach nur Scheiße. Nein, jetzt klebt der Milo aber die ganze Zeit hin. Jetzt hätte ich mit dem gerne ein Battle. Nein, er ist doch jetzt nicht hin. Ist er jetzt, bleibt er hin? Oh, er klebt jetzt verdammt hin. Ja. Weil er nicht. Wir können es noch umändern, damit es auch spannend wird. Ja, jetzt nicht mehr! Ja, jetzt ist schwierig. Ja, das ist natürlich. Geht easy. So, ich würde sagen, mehr ist. Mehr, nein, was mache ich? Was mache ich? Was mache ich? Jetzt habe ich einfach nichts gesehen. Nein. Sehr Also, gut. wenn ich im Sehr Gesamten gut. Zweite werde, dann kriege ich die, dann ist doppelt oder nichts. Aber wenn ich ja vor dir bin, Hä? Dann und vor dem Ding, dann habe ich die Chance, zum im Gesamten Erster zu werden. Weißt du was? Mir ist es eben ehrlich gesagt mehr wert, meinen Leuten den ersten Platz zu gönnen, dass ich immer Erste bin. Das ist mir Oh mehr mein wert. Gott, und jetzt Das ist mir mehr wert als die. Nein, das sind Gifted Subs. Jürg, du bist nicht erst, ich werde erst. Schau jetzt. Im Gesamten? Ja, im Gesamten. Ja, das kann schon sein. Ich sehe wieder nichts, ich sehe wieder nichts. Hey, ich weiss nicht, wo die Strecke durchgeht. Wenn man die Strecke auswendig kennt, wäre das nicht schlecht. Komm, Jürgen, ich knall dich ab. Oh, und der Bowser fickt. So, sind wir zweitletzte Runde. Also zweitletzte von drei Runden, zweitletzte Runde. Also wirklich. Nein, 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 wieso fahre ich da über zu langsam? Ah, scheiße. Nein! Weißt du, genau so Zeugs, was ich da mache, ist einfach der grösste Müll. Oh, schau mal, der überholt mich. Also, ja. Also, ich habe jetzt ja an sich, ich kann gar nicht verlieren. Entweder werde ich im Gesamten Zweite oder ich gewinne das Ganze. Also, das heisst, entweder kriege ich Gifted Subs Bis dich! oder ich tue meinen Leuten, meiner Community einen kompletten ersten Platz Hey. schenken. Nein, oh, Ja. Scheiße. Okay, ich war gut gewesen, oder wie? Du fährst. Ja, ich bin an sich, ich bin froh. Nein, nein, nein. Nein! Nein. Kassiert er jetzt die ganze Zeit die Roten, die an sich für mich wären? Nein! Nein, aber sicher nicht in der Luft! Jawohl, jawohl, genau Aber so. sicher nicht in der Luft, hey! Nein, nein. Ma, ey, Christian, du bist doch ein... Ah, yes, Ja, yes. Ja, ich gehe hinten. Ist mir egal, wenn ich nicht im gesamten Zweiten werde, sondern im gesamten Ersten werde. Sehr schön. Gut. Aber man kann den ersten Platz im Gesamten, ja, kann man auch wirklich ernst nehmen? Hm. Nein, kann man nicht. Einfach nicht, einfach nicht. Also, euer Wetten hat jetzt das ganze Spiel versaut. Das Wetten, das hat wirklich das ist gar nichts gewesen, Digga. Ich habe auch Gar gedacht, nicht. ich muss mindestens Zweite werden. Das ist wirklich ein... Das ist die Fehlannahme gewesen, weil ich denke, ich muss mindestens Zweite werden. Und dann hat es geheißen, genau Also, das Zweite. Wetten ist, das ist jetzt gar nicht gewesen. Ja, also das Wetter ist jetzt auch wirklich gerne nichts gewesen, von dem her. Das Einzige Positive ist, ich habe einmal am Schluss die Krone an, aber beim nächsten Mal, wenn wir wetten, dann müssen wir das besser machen. Dann müssen wir das wirklich besser machen, damit es auch richtige Action reingibt. Also, das ist... Also, nein. Ja, genau. Das ist also... Gar nichts Das ist jetzt so wirklich... Soll ich mich... Ich kann mich nicht darüber freuen. Ich weiß, es wird doch, es wird... Nein, es ist einfach Also, ich ein würde mich Scheiß. auch nicht darüber freuen, wenn ich dir wäre. Also, Ja, es ist... ich würde mich selber im Spiegel anspucken. Es ist so ein erster Platz mit einem sehr starken, schlechten Beigeschmack. Irgendwas wie. Nicht einmal etwas bekommen dafür jetzt. Ja, egal. Egal. Also, das hat, also, Hat man auch nicht wirklich verdient, irgendetwas zu kriegen. Hey, Aber beim nächsten Mal machen wir es besser. Beim nächsten Mal machen wir es besser. Zuschauer, es tut mir schrecklich leid, aber hey, ich musste so fahren. Ich musste so fahren. Ja, ich habe wirklich einen Schiss Wette gesetzt. Ja, genau. scheiß drauf. Schreiben doch mal in die Kommentare rein, wie wir das anders und besser könnten machen. So ein Wett, wo man auch über zwei Rennen, also so über zwei, wie sagt man schon wieder, Grand Prix kann machen. Schreiben noch mal so Ideen rein, die interessant könnten sein. Wir haben gemerkt, wir sind lost, wir verbocken es einfach. Und der Schluss, den verbocke ich nicht, weil den gebe ich meinen Gästen. Nicht! Ja, super. Super. Sehr schön. Also. Dann. Nein, das hat einfach nichts. Elenda. Ah, nimm, das müssen sagen. Ja, moin. Völlig verlassen.